Dieser Lasse ist doch ganz süß, oder? Ja, total. Vielleicht ein bisschen langsam im Kopf. Ich würde ihn aber trotzdem als Freund nehmen. Ich auf jeden Fall auch. Wetten wir, ich verabrede mich zuerst mit ihm. Die Wette gilt. Und wenn er mir zu hohl ist, kann ich ihn ja immer noch abservieren. Das ging ja mal gar nicht. Ich bin zwar nicht mit Lasse zusammen, aber so redet niemand über meinen zukünftigen Freund. So weit kommt's noch. Entschuldigung. Was hast du da gerade gesagt? Sag ich ja. Mega kämpferisch. Was meinst du mit, ich bin dein Freund? Oh no. Oh je, da kann ich echt nicht hingucken. Mein Freund, nein. So habe ich das gar nicht gemeint. Ich meinte, du siehst ein bisschen so aus wie mein Ex-Freund. Ja, genau das habe ich gesagt. Also gesungen und nichts anderes. Ja. Das war mit Abstand der peinlichste Moment in meinem ganzen Leben. Eigentlich ganz cool, dass ich aussehe wie ihr Ex. Ganz so schlimm kann sie mich dann ja nicht finden. Naja, kommt drauf an, warum die beiden nicht mehr zusammen sind. Ich muss mal mit jemandem reden, der sie etwas besser kennt. Ich mache mir echt Sorgen um Emily. Wieso denn das? Sie ist den ganzen Tag schon so komisch zu mir. Heute ist halt der Lala-Tag. Deshalb ist jemand schon ein bisschen drüber. Ja, vielleicht hast du recht. Aber mal ehrlich, sehe ich wirklich aus wie ihr Ex-Freund? Was für ein Ex-Freund? Emily hatte noch nie einen Freund. Jetzt check ich gar nichts mehr. Wieso erzählt sie sowas? Das ist der schlimmste Lala-Tag ever. Und Lasse kann ich nie wieder in die Augen sehen. Hi, Lasse. Wieso erzählst du mir von irgendeinem Ex-Freund, wenn du noch nie einen Freund hattest? Ich korrigiere, das ist ganz generell der schlimmste Tag ever. Ach so, ja, ich meinte nicht Ex-Freund im Sinne von Ex-Freund, sondern, also Freund, sondern ich war halt nie richtig mit dem zusammen und fand den immer nur ganz toll. Das macht natürlich Sinn. Ach so, cool, voll logisch, ist ja klar. Sowas hatte ich auch schon mal und sie sah auch ein bisschen aus wie du. Sorry nochmal wegen der ganzen Gesangseinlagen heute. Ach so, kein Ding. Ich fand's super. Und außerdem war das auch ein schöner Lala-Tag, oder? Ja, super schön. Und noch ist er ja auch nicht vorbei. Bitte mach's nicht wieder kaputt. Nein. Ich glaube, jetzt kriegt sie's hin. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest schon von ganz allein. Aww. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest schon von ganz allein. Oh, oh, oh.